Grüezi Joseph, Valentin Stettler, Städigewürz, Weinfelden. Ich bin der Inhaber von dieser ganzen Marke. Wissen Sie was? Es freut mich riesig, dass ich Ihnen darf das neue Stadt Giveaway Red über mich präsentieren. Und zwar geht es um die sechs kleinen Gewürzli. Die tun wir für Sie handlabeln und mit Ihrem Logo ausstatten. Das Geniale an dem ist, egal wem Sie es schenken, man nimmt es mit heim und daheim heisst es nachher: „Schatz, schau mal, was ich Feins bekommen habe. Schatz, heute habe ich gekocht mit dem Gewürz von der Toyota.“ Und nachher sieht man es zum Beispiel im Detailhandel wieder und dort heisst es schon wieder: „Schatz, schau mal, das sind doch die Gewürze, die du mal von der Toyota bekommen hast.“ Nur mal angenommen, es gibt daheim ein Raclette. Dann nimmt man das Gewürz. Das Gewürz steht auf dem Tisch und meistens machen Unternehmer mit anderen Unternehmern Raclette. Was passiert dann? Toyota wird schon wieder zum Tischgespräch. Ich freue mich riesig, den Auftrag für Sie mit meinem Team zusammen auszuführen, und schicken Sie mir ein Feedback. Love, Peace und Toyota.